Ja, hallo erstmal. Ich weiß nicht, ob ihr es wusstet, aber wir haben wieder einmal eine knapp 10.000 Kilometer lange spannende Motorradtour vor uns. In Teil 1 haben wir aus Deutschland kommend Südosteuropa durchquert, fuhren über die Transalpina in Rumänien bis in die westlichste Großstadt der Türkei, bis Edirne. Von hier aus geht es heute weiter, in das Gebiet, welches unserer kleinen Filmreihe den Titel gab, nach Randasien, genauer gesagt in den asiatischen Teil der Türkei. Und wir wollen unbedingt über den Bosporus fahren und haben dafür die nördliche der 3 mächtigen Brücken über die Meerenge ausgesucht, die das Schwarze und das Mittelmeer verbindet, die Yavuz Sultan Selim Brücke. Ist echt gut, dass wir jetzt für die Maut bei HGS registriert sind. Ansonsten könnten wir die Brücke vermutlich nicht benutzen und passieren. Und genau jetzt tun wir es. Unsere Motorradreifen berühren gleich zum ersten Mal asiatischen Boden, nachdem sie bereits 2023 auf dem afrikanischen Kontinent waren. Das ist natürlich nur eine reine Kopfsache, denn es verändert sich in diesem Moment rein gar nichts um uns herum, weder landschaftlich noch kulturell. Aber das wird noch kommen und darauf freuen wir uns. Holy moly, wir sind in Randasien. Nach 330 Kilometern erreichen wir unser heutiges Tagesziel, den kleinen Fischer- und Urlaubsort Aqua Merkez, der 109 Kilometer östlich von Istanbul liegt. Ursprünglich wollten wir nach Sile, dem Lieblingswochenendausspannnort der Istanbuler am Schwarzen Meer. Das liegt nur 28 Kilometer westlich von Aqua Merkez, aber alle Unterkünfte, die wir uns gestern Abend aussuchten, waren leider belegt. Wir erreichen schließlich Aqua Merkez, checken im kleinen Daphne Hotel ein. Die Parksituation ist für uns voll okay. Das 50-Euro-Zimmer mit Frühstück ebenso. Wenn die Reisetante jetzt mit Kette schmieren fertig ist, dann flugs zum Strand, denn es droht ein schick schöner Sonnenuntergang hinter der Strandbucht. Das Schwarze Meer, das ist gar nicht schwarz. So viel steht schon mal fest. Hilfe! Ist das denn? Dieser Vierbeiner wollte mit einem Sprung gerade meine Selfie-Drohne runterholen. Der kleine Ort ist zwar auch auf Strandbesucher ausgerichtet, ist aber im Kern ein authentisches kleines Städtchen geblieben. Zumindest sehen wir keine Bettenburgen. Und außerdem ist ja auch Nachsaison. Etwas ohne Fisch für mich zum Abendessen zu finden, scheint dagegen auch nicht ganz so leicht. Alina macht vor dem Supermarkt noch auf Filmquiz. Ich komme aber nicht drauf. Das geht bestimmt die ganze Nacht. Sieht mir aber wie eine Hochzeit aus. Die lustige Party nebenan ging dann doch nur bis 22:30 Uhr. Also alles gut. Unser nächstes Ziel, Amasra, ist ein hübscher Ort am Schwarzen Meer, den türkische Touristen sehr mögen und von dem der Monk irgendwo gelesen hat. Bis dahin sind es knapp 350 Kilometer, die wir zum Teil am Meer entlang fahren werden. Aber erst einmal geht es weg von der Küste, es wird hügelig und etwas kurvig. Die Straßen sind hier extrem gut ausgebaut. Alle paar Kilometer gibt es Tankstellen, in den Tunneli gilt Tempo 70 oder 80. Wir passieren ein paar Dörfer, kleine Städte. Das Meer zu unserer Linken schimmert schön blau-grün, bleibt für einen kurzen Stopp aber fast immer unerreichbar, weil Mittelleitplanken die Fahrspuren trennen.
Wir passieren eine größere Stadt, ich glaube sie heißt Bartin. Hier gibt es sogar einen Anhalterbahnhof für schräge Vögel. Dann erreichen wir Amasra, die kleine hübsche Halbinsel-Hafenstadt an der Küste des Schwarzen Meeres in der antiken Landschaft Paphlagonien. Amasra hat etwa 6000 Einwohner und lebt hauptsächlich vom Tourismus. Unsere Unterkunft, das Kum Boutique Hotel, finden wir erstaunlich schnell. Es ist ein kleines, eher traditionelles Haus, was sich in seiner Holzarchitektur deutlich von den Nachbargebäuden abhebt. Der versprochene Moped-Parkplatz entpuppt sich als Gehweg vor dem gegenüberliegenden Haus mit Katzenbewahrung. Schöne kleine Unterkunft, aber das Bad ist mikroskopisch klein, fast kleiner als in einem Wohnmobil. Etwas teuer hier und nicht mal ein Frühstück, aber die Lage ist okay. Eben Strand- und Altstadtnah. Hier gibt es Restaurants und kleine Geschäfte zur Genüge. Auch die alte Stadtmauer ist gut zu Fuß zu erreichen. Wir gehen erst einmal essen und gleich 3 Katzen warten geduldig auf das, was wir uns wohl bestellt haben. Wenn Sie was erleben wollen, dann müssen Sie nach Amasra am Abend. Da schießt mir jetzt die Alina einen Fisch. Der motorradfreie Tag beginnt mit einer erfreulichen Mitteilung. Wir bekommen ein größeres Zimmer mit einem Bad, wo wir auch ohne Hilfe rein und rauskommen. Alanya Antalya, türkische Ägäis. Da fahren fast alle hin. Zur Schwarzmeerküste hier im Norden zieht es dagegen bisher wenige Touristen aus Deutschland oder England. Vor allem einheimische Urlauber aus Istanbul und Ankara sind es, die nach Amasra kommen. Die kleine Stadt soll ja auch einer der schönsten Küstenorte der Türkei sein. Das Städtchen wurde schon im 6. Jahrhundert vor Christus gegründet und hat viele Herrscher gesehen. Phönizier, Römer und Byzantiner haben in Amasra vielfältige Spuren hinterlassen. Man muss sie nur finden. Irgendwie haben wir uns verlaufen und dann passiert uns das. Hier geht es nicht weiter. Wir laden Sie aber auf einen türkischen Tee und Gebäck ein, wenn Sie mögen. Die beiden netten älteren Herren sind Brüder und leben schon seit Jahrzehnten in Berlin. Einmal im Jahr besuchen sie ihre alte Heimatstadt Amasra. Eine gute halbe Stunde haben wir Zeit für ein kleines Teekränzchen und erfahren einiges über das Leben der 2 Männer und die Stadt. Auf dem Rückweg in unser Zimmer kommen wir durch einen Park. Das Denkmal eines Musikers kann man dort nicht übersehen. Barış Akarsu war ein türkischer Rockmusiker und Schauspieler, der hier in Amasra aufwuchs. Auf dem Weg zur Feier seines 28. Geburtstages hatte er einen Verkehrsunfall, an dessen Folgen er am 4. Juli 2007 starb. Unter den Toten war auch seine Verlobte. Das ist verdammt traurig. Ich habe mir ein paar Songs von ihm angehört. Der junge Mann hatte echt Potenzial. Schade. Am nächsten Morgen verabschiedet uns der Vermieter auf diese nette Art. Teşekkür ederim, motosikletle ne kadar uzağa gidebileceğini bana gösterdiniz. Her şey gönlünüzce olsun ve ülkemde harika bir yolculuk geçirin. Leider finden wir in Amasra keine geöffnete Tankstelle. Wir fahren schon auf Reserve und wissen nicht, ob wir auf der kleinen Küstenstraße rechtzeitig nachtanken können. Also 18 Kilometer zurück nach Bartin und flugs die Tanks fluten. Jetzt fangen auch endlich die unglaublich schönen Ausblicke von hoch oben auf das tief unten liegende blaue Schwarze Meer an. Kurvig wird es auch. Es macht richtig Spaß hier zu fahren. Außer 2 türkischen Paaren auf großen Rollern werden wir den ganzen Tag nur noch 3 Biker sehen. Der Norden der Türkei wird meines Erachtens zu Unrecht von westlichen Touristen links liegen gelassen.
Aber gut für uns, wir lieben es sehr exklusiver und wenig frequentierter. Nach einiger Zeit wird das schöne Küstenfahrerlebnis allerdings getrübt. Rollsplittalarm! Das ist besonders in den Kurven nervig, da der Split sehr oft noch ziemlich frisch und noch nicht kostengünstig von privaten Verkehrsteilnehmern in die Fahrbahn eingefahren wurde. Man wartet förmlich darauf, dass das Vorderrad wegrutscht. Also Obacht! Ich sehe gedanklich Alina mit den Augen rollen. Es macht ihr keinen Spaß. Mir geht es genauso. Man kann sich kaum noch an den Blicken auf das Meer erfreuen, muss höllisch aufpassen. Natürlich muss man so dicht am Meer auch mal rasten. An diesem Rastplatz fehlen nur Thüringer Bratwürste und Holzkohle. Okay, Köfte gehen auch. Meine kleine Selfie-Drohne hat sichtlich Probleme mit dem Wind. Und der Rückkehr auf meine Drohnenhand. Ups. Und noch ein Päuschen. Einfach wunderschön, die Bucht da unten. Wäre es nicht erst Mittag, würden wir uns dort einmieten. In einem kleinen Ort namens Doganjot machen wir erneut Pause. Dieses Mal haben wir auch etwas Hunger und suchen etwas Leichtes zum Mittagessen. Wir finden nach einigen Anläufen ein einfaches Köftebistro direkt am Meer. Alina zeigt auf das Meer hinaus und sagt: Genau dort drüben liegt die Krim und Sevastopol. Ich schaue auf die Karte, stimmt, das sind 305 Kilometer Luftlinie von hier aus. Etwas Abwechslung zum Dauerrollsplit. Sieht aus wie eine von meinen geliebten westafrikanischen Nebenstraßen. Wir cruisen weiter, sind aber langsam auch etwas müde aufgrund der hohen Konzentration auf den endlos lang erscheinenden Rollsplit-Einlagen. Wir beschließen, in Nebolu zu übernachten. Dort soll es noch alte, mehrstöckige Holzhäuser geben, die so typisch sind für diese Gegend hier. Das waren heute ja nur 170 Kilometer, meist direkt am Meer entlang, aber genauso wie wir es wollten. Wenn man mal von den Rollsplit-Einlagen absieht, war das echt schön. Wir mieten uns eine nicht mehrstöckige kleine Holzhütte direkt am brausenden Schwarzmeer und verspüren seltsamerweise keinen allzu großen Hunger mehr. Die zweite besichtigte Hütte soll es dann sein, an vorderster Schwarzmeerfront. Gute Nacht, John Boy. Gute Nacht, Schatz. John Boy? Ja, Kleines? Gute Nacht, John Boy. Gute Nacht. Ich bin noch etwas müde, aber Alina macht ja eh gern immer ausgedehnte Morgenspaziergänge, während ich mich an die plötzlich auftretende Helligkeit des aufziehenden neuen Tages erst gewöhnen muss. Da kann sie auch gleich mein Selfie-Dröhnchen Gassi führen. Der Monk scheint jetzt Hunger zu haben, gerade wo das Trönchen zutraulich geworden ist. Wir sind übrigens die einzigen Gäste beim Frühstück. Alina stoppt. Ja,
hat wohl jemand heute früh Bäume gejätet. So wie es ausschaut, ist in Enebolu heute Markt. Vielleicht auch die ganze Woche, wir wissen es nicht. Wir wollen heute die Küstenstraße weiter Richtung Osten fahren bis Sinop, was der nördlichste Punkt der Türkei sein soll. Ein kurzes gemeinsames Augenrollen unter den Helmen. Oh, der nervige Split ist zurück, aber nur kurz. In einem kleinen Ort warte ich auf Alina. 2 angehende Motorradmechaniker wollen mal am Gasgriff einer Triumph Tiger drehen. Das scheint den Jungs Spaß zu machen und der Monk schickt sie jetzt auch gleich noch zu mir, um meine BMW aufheulen zu lassen. Nach nur 2,5 Stunden und 150 Kilometern erreichen wir Sinop, Geburtsort des Philosophen Diogenes, dessen Statue am Ortseingang grüßt. Die Stadt liegt auf einer Halbinsel, Wohngebiete ziehen sich am Hang nach oben. Wir passieren eine weitere Festung und kommen auf einen großen Platz am Meer heraus mit Bäumen und Menschen, die darunter sitzen und entspannt Tee trinken. Da wollen wir doch auch gern rasten und versuchen, einen Parkplatz zu bekommen, um die Mototos in Sichtweite zu haben. Na, Liesche, geht's dir gut? Ja, danke. Ja. Ein absolut nicht touristischer Teetrinkerort ist das hier. Kaum jemand schaut aufs Smartphone, die Leute unterhalten sich prächtig miteinander, jung und alt. Es ist schwer, einen Tisch zu bekommen. Wir fühlen uns wohl. Mir gefällt dieser Ort, diese Stadt hier wirklich sehr gut. Aber es ist noch so früh am Tage und eigentlich wollen wir noch etwas Weg hinter uns bringen, damit es morgen nicht zu lang wird. Wir entscheiden uns, dann doch noch Richtung Samsung aufzubrechen und dort ein Hotel zu suchen. Das sind noch einmal 150 Kilometer gen Osten. Aber bevor wir weiterfahren, möchte ich noch bei Diogenes vorbeischauen. Da steht ja der antike Knabe mit der Tonne. Diogenes war ein antiker griechischer Philosoph. Er zählt zur Strömung des Kynismus. Er zog es vor, sehr einfach zu leben, notfalls auch in einer Tonne zu schlafen. Über den historischen Diogenes sind kaum gesicherte Daten erhalten, mehr Anekdoten wie diese. Als Alexander der Große ihn besuchte, sonnte sich Diogenes. Alexander fragte ihn, was er für ihn tun könne. Diogenes antwortete: Geh mir ein wenig aus der Sonne. Alexander, mächtigster Heerführer seiner Zeit, beeindruckte diese Ignoranz und Furchtlosigkeit sehr, so die Überlieferung. Sag an, holdes Weib, wie kann ich euch auf diesem YouTube abonnieren? Oh, werter Herr, einfach unter dem Video links auf Abonnieren klicken. Da wir nicht wöchentlich Videos hochladen, lohnt sich ein Abo und diese Infoglocke zu aktivieren. Ein Like, einen Kommentar hinterlassen und den neuen Hypen-Button drücken, dann werdet ihr die Größten und bringt unseren kleinen Reisekanal nach vorn. Der Monk träumt davon, mal 1000 Abonnenten zu haben. Wir brechen also auf nach Samsun, wollen weiter direkt am Meer fahren. Das geht auch, allerdings nur auf einer der vielen neuen Autobahnen und Schnellstraßen.
Es ist schon dunkel, als wir das zweite Hotel in Samsun anfahren. Wir bekommen scheinbar das Turnhallen-Upgrade. Dabei haben wir gar nicht so viele Sachen mit, um den Raum wie sonst damit in kürzester Zeit vollzuräumen. Samsun, die nördlichste Stadt der Türkei, ist eine Studentenstadt. Das merkt man auch. Es ist Dienstagabend, aber es sind sehr viele junge Leute unterwegs. Wir testen heute einen Burgerladen und werden nicht enttäuscht. Dann noch eine Runde die Marina entlang. Alina entdeckt einen zweiten verzauberten Prinzen. Und zurück in das üppige Hotelzimmer. Echt leckeres Frühstück hier im Pereira Hotel. Und in jeder ordentlichen Karawanserei gibt es auch Nachtisch. Unsere beiden Motodos brauchen wieder mal frischen Benzinsaft. Das Tanken hier in der Türkei ist vom Ablauf ein wenig anders als bei uns. Klar, hier wird man bedient, was nicht ungewöhnlich ist. In vielen Tankstellen stehen die Tanksäulen und der Betrag auf einer Monitoranzeige beim Tankwart. Man kann dann die eigene Benzinzeche leichter ansagen. Hier geht es normal via Ansage. 600, ja. War das 600? Aha. Manches Mal gibt es Verständigungsprobleme. Soweit aber auch noch normal. Aber jetzt kommt's. Die Kassenzettel unbedingt mitnehmen, nicht wegwerfen. Zumindest nicht bis draußen, denn da kontrolliert der Betanker noch einmal die korrekte Bezahlung. Wir sind auf dem Weg zu meinem einzigen festen Ziel dieser Reise, den Dark Canyon, durch den der uralte Fluss Euphrat fließt. Alina las von einer wunderschönen Stadt called Amasya, nur 130 Kilometer von Samsun entfernt. Der Tag ist noch jung, als wir dort eintreffen. Amasya liegt im Hinterland der Schwarzmeerküste, im Pontischen Gebirge, im engen Tal des Flusses Yeşilırmak. Der Hauptteil der Stadt erstreckt sich auf der Ostseite des Flusses. Auf der Westseite liegen nur wenige Häuserzeilen zu Füßen des steilen Burgberges. 5 Brücken verbinden beide Hälften der Stadt. Die Stadt ist mehrfach durch Erdbeben stark zerstört worden. So 1734, 1825 und zuletzt 1936, jedoch immer wieder restauriert worden. Sehenswert sind besonders auch die zahlreichen spätosmanischen Wohnhäuser entlang des Flusses. In einem dieser restaurierten Häuser beziehen wir spontan Quartier, lassen das holländische Hotelportal außen vor. Wie so oft gelingt die Verständigung nur mit Übersetzer-App. Die ältere, sehr nette Besitzerin bietet 2 süße Zimmer mit Blick auf den grünen Fluss zur Auswahl an. Und die Motorräder müssen wieder auf der Straße parken. Wir sind jetzt gerade in einem kleinen Örtchen, das muss sich um das Rodenburg ob der Tauber von der Türkei, speziell Anatolien, handeln. Und es ist ja wirklich sehr schick. Ey, die Alina, was hat denn die hier gescoutet? Direkt am Fluss. Da fällt mir doch das Handy rein. Ja, wirklich schick. Kann man jetzt nicht meckern. Eine brauchbare Dusche hat's auch. Also kein Überschwemmungsmassaker wie sonst. Hinter unserer Behausung türmt sich ein riesiger Felsenberg. 250 Meter über der Stadt liegt die gut erhaltene Burg, die in Teilen noch hellenistisches Mauerwerk aufweist, in ihrer heutigen Form jedoch größtenteils byzantinisch ist. Genau dort wohnen wir, man erkennt das sofort an meiner Motorrad-Funktionsunterwäsche.
Im Fels unterhalb der Burg befinden sich in eindrucksvoller Lage 5 Kammergräber mit Fassaden, die den ersten 5 Königen von Pontos zuzurechnen sind. Genau dorthin zieht es uns. Wir ahnen, dass das eine schweißtreibende Angelegenheit werden wird. Aber zunächst schlendern wir die sehr hübsche Uferpromenade am anderen Ufer entlang. Da gibt es ähnlich dem Angler auf der Brücke Skulpturen, die Personen aus der Geschichte der Stadt darstellen. Zum Beispiel Strabon, ein griechischer Historiker und Geograph, der 63 vor Christus geboren wurde. Alina, du reservierst uns doch nicht etwa einen Tisch in einem Fischrestaurant. Von ca. 300 vor bis 183 nach Christi war Amasya Hauptstadt des Königreiches Pontos. Anschließend wurde die Hauptstadt nach Sinope verlegt, wo wir gestern waren. Na dann, auf geht's in die Gräber der ersten 5 pontischen Könige. Also wirklich lohnen sich die Strapazen hier nicht. Denn keines dieser Gräber ist begehbar oder hat in irgendeiner Art und Weise offen. Aber dafür, wie viele Stufen? 331 von da unten. Bei klirrender Hitze. Und mäßigen Wasservorrat. Jetzt mal nicht rumjammern, diese Aussicht ist es allemal wert gewesen. Wir schlendern den Rest des Tages durch diese wunderschöne Stadt, gehen essen. Ein paar Eindrücke. Endlich Baklava in einer sehr, sehr schönen Stadt. Amasya. Amasya, genau. Ich habe gedacht, das ist ein bisschen Licht noch, aber... Ja, vielleicht kommt die Beleuchtung noch. Also die Gräber werden gerade nicht angeleuchtet, die wir heute mühsam erklettert haben. Mit ein wenig Geduld sehen wir dann doch noch das illuminierte Amasya, inklusive der pontischen Königsgräber. Wunderschön. Zum Ausklang dieses schönen Tages gibt es noch ein wenig Unterhaltung am Flussufer durch diesen älteren Herrn. Demek ki benim için aşk değil yalan imiş. O güzel Nach dem wunderbar erbaulichen Frühstück mit Flussblick geht es für uns weiter. Wir drehen in Richtung Süden ab. Aber ehrlich gesagt, könnte man hier in Amasya und Umgebung noch locker 1 bis 2 Tage verbringen. Echt schön hier. Was uns immer wieder auffällt, hier in der Türkei gibt es sehr gute Fernstraßen und Autobahnen, die ständig erweitert werden. Da soll es in den letzten 10 Jahren einen regelrechten Bauboom gegeben haben. Oh, ist die Reisetante wieder zu schnell gefahren? Nein, natürlich nicht. Unsere Pässe werden einfach nur nett kontrolliert und wir von den beiden Herren in der Türkei nochmal willkommen geheißen. Vermutlich hat es etwas mit einem nahen Stausee oder dem Tunnelbau vorhin zu tun. Natürlich haben wir nicht vor, das eine oder andere in die Luft zu springen.
dann, Trommelwirbel, ist er endlich da, der Euphrat, und wir überqueren ihn am Eingang des Dark Canyon bzw. des Karanlik Canyon. Dies hier war für mich der Auslöser der Reise und ist gleichzeitig der östlichste Punkt derselben. Wir suchen uns schwer beeindruckt eine Unterkunft im nahen Ort Kemaliyeh. Ich bin voller Vorfreude auf meine morgige Motorradexpedition in die Brachial-Tunnelsysteme hoch über dem Euphrat. Und Teil 3 unserer Videoreihe wird sich genau mit diesem atemberaubenden Tunnelabenteuer beschäftigen. Wenn du das nicht verpassen möchtest, dann abonniere unseren Kanal oder hau auf die Glocke. Wir freuen uns, wenn du im nächsten Teil auch wieder dabei bist. Bis dann! I'll be back.